Moin meine Freunde, nächsten Auftrag in Fortnite. Neue Aufträge. Stelle Kondition am Lagerfeuer wieder her. 100. Wir springen mal eben rein. So, um das Lagerfeuer zu benutzen oder Kondition am Lagerfeuer aufzubauen, brauchen wir erstmal Holz für das Lagerfeuer. Das machen wir jetzt. Wir bauen jetzt hier 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 Stück, dann springen wir runter. Boah, jetzt haben wir 51 Schaden bekommen. Dann gehen wir in das Lagerfeuer und schüren das jetzt. So. Anfachkosten sind 30. Ne? So. Um 100 Konditionen aufzubauen, wieder neu, muss man ja dann zweimal springen im Prinzip. Wichtig ist, wir müssen es gleich nochmal schüren, das Feuer, also nochmal entfachen. Anfachen, steht da. So, boom. Dann laufen wir schnell rum. Zack, nach oben. Springen runter. Boom. Und holen uns das Feuer. Bisschen noch. Ja gut, nochmal. Schnell laufen. Das Feuer einfach ausgeht. So. Jetzt haben wir 100 Konditionen aufgebaut. Mit dem Lagerfeuer. I've been dreaming on in my head like I've seen